Also Rocco, steh auch an. So gut. Ja, so ist gut. Ah ja, nicht gerade vor mich. Am besten, dass sie mich nicht mehr sehen, ja, das ist perfekt. Nein. Ich sehe dich aber nicht. Ah, diese. Ich gebe dir jetzt ein Eichhörnchen-Gesicht. Ist gut. Perfekt. Perfekt. Ja, herzlich willkommen, ich bin der Vega von Green Games und wir sind heute in der. Ja, fick dich doch! Okay, sehr schön, Ja, du hast verkackt, dich sehr schön. begrüßt, also von dem her. Was? Du hast ja gesagt Hallo und ich habe gesagt auch Hallo. Und ja, sorry zusammen, du bist von der Master Drunkins. Sally, Sally, hi. Genau, Hallo, also sorry. eben Vega und Rocco von greengames.ch und wir sind mit dem Didi zusammen auf einer Adventure Map, die heisst There is no learning curve. Also es gibt keine Lernkurve, keine Ahnung, was uns erwartet. Es ist eine Adventure Map, eine Puzzle Map und ja, wir versuchen das mal durchzuspielen. Das Lustige ist, es ist nur für drei Spieler. Wieso Also gehen wir los, komm. Ja, dann halt. Ficke dich! Your game mode has been updated. Ah, sehr schön. Welcome, Ja, dann you kann man are das the sagen. latest test Erzähl subject. fertig, erzähl fertig. Ja, auf jeden Fall, es Kommen ist nur für wir drei zu Spieler, also ist eigentlich perfekt, weil Harold. Sonst ist es gar nicht einfach, Wir gehen jetzt zum Harold. ein Dings zu finden, ein Map zu finden, der genau für drei Spieler ist. Ey, wow. Harold? Ja, Harold. And I like cats. So, ich hätte gerne Katzen. Ah, He likes Pussy, oder was? Was, Pussy gestanden? Ich weiss nicht, nein, Cats, aber ist egal. Hast du nochmal einen Harold haben? Oh, schau, da können wir jetzt draufstehen. You are the latest test subjects. Okay. Ah, Oh, der, das ist die Oh, da jetzt drauf. Oh, Jetzt ist der, Kuchen. hä? Pumpkin Pie. Ich kann nicht reinschauen. Was kannst du nicht reinschauen? Weil ich dran bin. Ich kann die Truhe nicht öffnen. Warte mal schnell. Hey, ich Muss komme da dich nicht noch rein. ab, oder was? Hey, einer soll da hier die Tür rein. Probier jetzt mal. Ja, da. Ah, Jetzt geht's. okay. Ja, weil du nicht. Ich hatte dich müssen offen. Ja, das ist, Daher. eben, das ist das Teamspiel. Einer muss da stehen, dann gehe ich zum Beispiel Genau. da rein. So. Ah, das Ah, ist der jetzt aufgemacht. musst du dort. Jetzt muss ich da drauf. Oh nein, jetzt Okay, fängt es an jetzt. zu regnen auch noch. Ey. Jetzt bin ich drauf. Ja, ist gut. Aber das Problem ist, ich bin jetzt eingesperrt. Ich bin jetzt nicht gesperrt. Jetzt musst du den Weg um mich mal rauslassen, das wäre mal eine gute Idee vielleicht. Da. Ja, genau. Aber jetzt bin ich gesperrt. Warte, ich bin nicht drauf gestanden. Jetzt. So, jetzt Rocco, wo bist du drauf gestanden? Wo geht das die Türen auf? Ja, steh mal drauf. Beim Dan war es. Steh mal auf bei dir. Steh mal noch drauf. Ich bin drauf. Da geht nichts auf. Also du musst vielleicht noch mal rein. Hä? Okay. Also ich kann jetzt da rein. Ja. Wenn ich jetzt da drauf stehe, steh auch drauf. Jetzt ist meine aufgegangen. Aber neben dir ist noch einer. Kannst du jetzt raus, Didi? Ich kann raus. Ich bin ja eingesperrt. Kannst du raus? Ja, ich kann raus. Also ich geh mal raus. Okay. Gang geht der nebendran noch mal rein. Ah, okay. Jetzt bin ich Jetzt? drin. Jetzt sind meine Türen Ah, jetzt kann ich wieder zugegangen. raus. Und jetzt gang du mal in das blaue Räumchen. Ah, Nein, es ist Blaue. zu, es ist zu, es ist zu. dort durch das Blaue. Ah. Und dort ist etwas blau. Ja, da, wo ich stehe. Wo ist der Harold? Harald, warte, ich kann mal Harald schauen. Wo ist er? Da. Da kann ich da eigentlich mal. Ah, da hat einen Knopf. Kann man da noch etwas Ja, drücken? dort ist der Harold gekommen. Ah, okay. Das ist das gewesen. Das habe ich gar nicht gecheckt. Ja gut, schön für euch, echt können wir raus. Scheiße. Ah, die kann jetzt raus, ist nur noch der Ich muss schnell Skype abschalten. Ja, das wäre noch etwas. Ja. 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 Hallo. Ja. Also ich nehme mal, wir müssen die Doppeltüren irgendwie aufbringen. Nein, da hier, wo ich bin, Ich haben hab wir das das Gefühl- zweite rein, 100%. Okay. Weil Ich beide habe eher Türen das gehen Gefühl, auf und zu. dass mit beide, ja eben. In diesen blauen rein. Also, Ja. ich Ich stehe mach mal es da so mal drauf. drauf. Oder du Stehst stehst du mal drauf und drauf, ich gehe mal da rein. Ja. Also, Jetzt müssen wir den Rocco rauslassen. ja. Ja, aber. So, So. jetzt bin ich draußen. Jetzt musst du den Weg rauslassen. Ah ja, voll. Okay. Und jetzt müsst ihr auf die blauen Schilder stehen. Ah! Sind ihr der echt blöd oder andere, sind ihr blöd? der Was für ein andere. blaues Schild? Das Nein, geh rein! Ja, Das sind genau doch so da. Platten, die blau Da. sind. Ah, da, Pressure da. Plates meinst du? Ja. Ja, jetzt ist es aufgegangen. Jetzt ist geht der der Feuer. Ja, ich kann nicht raus. Oh, super. Wo ist jetzt aufgegangen? Da, grün. Dort, ja. Ja. Muss ich noch draufbleiben oder nicht mehr? Nein. Jetzt bin ich beim Grünen. Jetzt ist nochmal eine Tür aufgegangen. Ja. Warte, da ich jetzt muss der auch noch raus, glaubst du. Ihr müsst beide nochmal weg, jetzt kriegt ihr mich nicht raus. Ah, shit. Ah so, dass es wieder zurücksetzen in der Mitte, alles klar. Ah nein, doch nicht. Nein. Nein, die sind jetzt immer. Wir haben die eine Tür offen, das haben wir, was wir haben. Also, Jetzt steht Dani, der gang Roger jetzt dort irgendwo drauf. rauslassen. Gang Ja. jetzt irgendwo Der Weg rauslassen. steht Dort. Links dort, ja. Genau. Die haben Jetzt geht er raus. Gut. Jetzt sind Und die jetzt kommst zu. du wieder raus. Und jetzt gehe ich in die Grüne. Ja. Nein, jetzt Jetzt muss komm er auch ich. wieder raus. Aha, ja. Ja, jetzt gehst du in die Grüne. Okay, und du Jetzt gehst gehe in ich den auf die nächste grünen. Grüne. Ah, okay, Und dann jetzt sind ist du alle auf die grün. nächste Grüne. Alles klar. Jetzt? Und jetzt sollte es passen, jetzt sollte es offen bleiben. Ja genau, jetzt ist nämlich Und jetzt bist du. Yeah, Wow, wow, genius, shit, ey. Ja, man. jetzt check ich, warum drei Leute. Ja, es geht wirklich nur mit drei Leuten, anders geht es gar nicht. I enjoy keeping Held their again! heads. Okay. Was? Something be useful. Die kannst du ab und zu gut brauchen. Ja, Hä? wenn Up, man kann sie up and anlegen. away. Kann man sie. Oh nein, ich kann nicht. Ah nein, er ist da. Exit Door. Ich will nicht, Okay. ich will nicht. Ah ja, Ah, das ist. Genius. Ah, Genius, ja voll. Wir Nein, brauchen den John. Kopf wieder. Oh. Wie willst du Wir, das schaffen? wir brauchen den Kopf wieder. Ja, Das können wir komm. da sicher nicht rauf. Aber das Ja. kommt ja da nicht Ab. Ja, und hol ihn, nimm ihn mal mit und Nein. ihr müsst wahrscheinlich mir irgendwie helfen. Oder Nein, kann ich nein, aufs nein. Schild stehen? Leg ihn drauf, leg ihn drauf. Da noch mal platzieren. Jetzt kommst du da rauf. Du kannst ihn trotzdem abbauen, du saugst ihn ein, du bist ja da ein halber Magnet. Ja, ein halber Magnet. Oder halb. Oh schon. Okay. Jetzt bin ich auch drinnen. So geht's noch nicht. Okay. Schräg. Jetzt kommst du auch mal rauf, Rocco. Also, so, Meinst du, es geht? Ah, mal, wenn Ja, genau es muss drüber gehen. stehst, sollte es eigentlich. Keine Chance. Sieg und Sieg. Aber ja. Und wo tun wir jetzt den ran? Da? So hoch wie möglich? Ja, genau so. Ja. Vielleicht finden wir ja Vielleicht noch muss er einen. aber Gar nicht. warten. Nein, muss noch höher. Voll. Ah, okay. Ah, ich kann nicht. Ja. Glaub ich. Geht das? Ah. Leg. Oh, aber ist knapp. Ja, ich weiß gar nicht, Ey, sind das recht meint. blöd. Nein, weißt du, Der muss eins tiefer. Nein, du kommst nicht rauf. Du kommst nicht rauf. Weil vorne Nein, ist da nur. nicht, da nicht auf der Da, Seite. Ja, ja. genau. Okay. Weiss. Warte. Aber du musst im Fall. Du musst mir einen auch sein. Ah, beziehungsweise. Was? Wir brauchen ihn nochmal. Ich muss ihn dir raufschmeißen. Ah, So, und Ja, jetzt ich musst du jetzt gleich kann ich nochmal weiter machen. allein. Ja. Oh man. Und ich habe da nichts gesehen. Scheint für dich durchgesetzt zu sein. Jetzt ist da hier ein Kopf. Ja, mitnehmen. Ja, mitnehmen. Und dann haben wir Wir brauchen haben wir zwei den Köpfe. nächsten. Ja. Sehr schön. Also nicht der andere auch mitnehmen. Okay. Hättest du noch einen gehabt. Oh, Also Komm. einer am Didi. Da, sehr da. schön. Ich bin ja eh. Yeah, ich kann nicht. Ja, Ist nicht da. keine. Ist egal. Ist doch egal. Das heisst, Jetzt geht's da. Ah, Das heisst, jetzt muss ich wir da. sind zuerst ist einer das? da, genau, und der andere nebendran. Ja. Louis, Komm, komm, komm. Wir brauchen dich. Also deinen Kopf. Ja, nicht wirklich das, was der Inhalt ist, sondern echt der Kopf. Ja, genau. Und wenn der Kopf, dann kann ich draufstehen. So, Drauf- bauen wir Ah, wieder Türen ab. aufmachen, sehr gut. Ah, dann nehmen wir es gerade wieder mit, Ah, das ist so Checkpoint. sozusagen, ja. Ja, okay. Und jetzt? Ich glaube, wir brauchen noch zwei, drei mehr Köpfe. Ja, scheiße. Ja. Oder warte mal. Platzier mal einen. Da. Da. Ah. Platzier mal einen da. Ah, warte, man kann es raufgeben. Ah! Du kannst ja, du stimmt. raufklettern. Ja, aber geht das besuchen? Jetzt Ja. wirf mir einen zu. Wirf mir nächsten zu. Nein. Ja, Ah, was er ist ist drauf, er ist drauf, er ist drauf. Ah, hast du ihn? Ah. Jetzt bauen wir eure Idee ab. Oder Und solltest. dann- Warte, warte, warte. Musst du nicht auch mit auf? Er hat ihn, er hat ihn. Ah, du hast ihn. Geht das sogar? Ja, aber nachher Ja, da oben. Probier's einfach. Ja, probier mal weiter zu klettern. Ja. Warte. Ah, fast. Musst gerade weg. Das Ja, geht warte, wahrscheinlich nicht. Ach so, da. Ja, und dann gerade wegstehen. Ah, fast. Du musst es nicht kurz stillstehen, damit du ihn kannst holen. Oder musst du ihn drauf anschmeißen? Schmeissen wir eigentlich voll in die Fritte. Ja, du kannst gar nicht so weit rauf. Sicher? Mit Anlauf. Weißt du was, wir können so stehen beim zweiten, da hinten rauf. Beim Hast du zweiten nicht? zuerst. Ah, Boden leider. Didi. Wir können zuerst auch auf der rechten Ja, ich Seite glaub, rauf. Weil da das ist ist ja noch, der Sinn. Ich glaube, da ist noch eher. Ja. Ja, logisch. Ja. So. Also, Vortritt vor. Ja, okay, das sollte. Ah. Ja, das ich brauche geht ja ihn nicht. gleich auch nochmal. Aber ja. Schnell. Wo hast du jetzt dort? Hast du am Anfang keine geholt? Nein, ich hab gar nicht gewusst, wo. Ja, die Kiste, ganz am Easy. Anfang. Ah, Kann man das wieder Ah shit, abbauen? da hat's drei Pressure Plates. Ja, eben. Ja, wir kommen die alle über. Nein, einer bleibt hinten. Nein. Wieso? Ja, weil ich muss nicht dir wieder Opsi geben. Ja, vielleicht kann ich überwerfen, weißt du, wenn ich oben bin. Baue ich den obersten ab. Ja, das können wir probieren, ob es so irgendwie geht. Hoppla. Brauchen wir nochmal. Nein, ist nicht gerade. Das ist gut. Ja, Warte. musst du so irgendwie so einen komischen Jump machen, genau. Also, Ah. kannst du noch abbauen? Ja, das solltest du eigentlich vielleicht unten auch können. Also das solltest du auch allein schaffen, glaubst Da, hast du nicht oben. Ah, sehr schön. du. Ja. Ja, dann funktioniert es auf jeden Fall. Oh, Ja, musst nicht in den Boden werfen, musst platzieren. Ja, aber du brauchst nicht dort jetzt. Ah nein, Jetzt du musst du brauchst mir nicht, das geht ja gar Ja, nicht. ich habe Musst du schon mir platziert. Aha. Oh. Jetzt musst du mit. So. Hast du nie gesammelt? Nein. Fuck. Er ist am Boden. Nein, du musst den ersten musst unter dem Schild setzen und den zweiten Ja. Ah, okay. Haben wir ja, aber. Ah, stimmt, jetzt sehe ich es. So, jetzt gebe ich Ah. weiter. Warte, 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 warte. Jetzt musst du Wenn sitzen. ich jetzt. Den habe ich Oh weiter. Mann. Ja, genau. Ja, aber wie gebe ich jetzt weiter? Ja, jetzt musst du die irgendwie. Du musst mit Shift so weit vorlaufen, wie es geht, damit du über dem Ding stehst. Dann vielleicht kannst du ihn so Nein. auffangen. Ja, musst es so probieren, bis es geht. Es kann sein, dass er immer ein bisschen anders. Nope. Ah, shit. Warte mal. Das ist scheiße. Ja, gehen ihr weiter? Vielleicht Ja, können wir muss ja nicht. können Wir nicht. brauchen dich. Können wir nicht. Wir müssen das dritte Ah. sein da oben. Ja, der hat doch so einen Kopf an oben. Oh, auf dem Pressure-Ding. Ah, nein, es geht nur mit Holz. Nein, Ah, nein. warte. Ja. Ah, warte mal. Ja, aber das wird scheitern, glaubst Ja, gut, wenn es geht, dann Warte mal, geht's. ich will mal schnell etwas schauen. Nein, es geht nicht mit Holz. Ah, wobei, Kopf. Das gang doch mal rauf. Warte, gib mir mal Köpfe, gib mir mal Köpfe. Ja, aber das wird scheitern. Ja, wenn wir Köpfe warum? bekommen, dann können wir es auch mit den Köpfen probieren. Ja. Das schaffen wir. Los, komm, Rocco. Gib mir. Ja, gib ihm doch nur einen Kopf. Aber ich probiere es Nein. einfach mal mit einem. Komm. Ja, Darf ich mal nicht scheitern. Hoppla, falsch Knopf. Ah. Ja, aber schon fangen. Hä? Hä? Du musst Gump und ihm. Ja. Ja, jetzt. Ja, jetzt, ja. Komm mir grad noch so jetzt wieder mal eins. Nein, es geht nicht. Geht's nicht? Nein. Also, wir müssen wirklich rauf. Also, irgendetwas haben wir verpasst in dem Fall. Ja, es gibt sonst nichts mehr. Also. Aber wir brauchten halt noch einen. Gib mir mal den zweiten. Aber Ich kann mal die andere Seite nochmal abchecken. Dort hinten hat es noch Kopf. Wo? Ja, aber wie willst du da raufkommen? Sorry, Mann, wie willst du das schaffen? Ja, Scheiße. kannst du dort hinten, wo wir schon am Anfang waren, noch weiter? Warte mal. Jemand muss mitkommen. Ah, warte, du musst auch noch weiter. Ja, jemand muss mir der geben. Aha. So, Dann habe ich auch noch die Challenge. Also geh mal hinterher. Oh, Scheiße. Ja, Mann. Ui, ui. Ich könnte jetzt einfach, dass ich es auch aufnehmen kann, eigentlich schnell den Creative Stream machen. Aber nichts machen dabei. Ah, Einfach, dass ich Nein, da sehe, was ist nur so passiert. ein Pfosten. Darf ich den Pfosten kaputt machen? Nein. Da war einfach der andere Kopf gewesen. Da hinten Aber ist ja. also in dem Fall wirklich nichts. Okay. Gut, also dann müssen wir irgendeine Möglichkeit finden, dass wir. Up, up and away. Es muss echt aus, weil das ist noch unmöglich. Würde sie behaupten. Du brauchst mindestens drei Köpfe, würde ich jetzt sagen. Weil du aber irgendeinem Gib mir Punkt mal, kommst du gib einfach mir nicht weiter. mal, gib mir mal schnell einen Kopf. Nee, Kann man gib mir nicht? den Ah, mal schnell. sorry, da. Ja. Also, gut, ich brauche gleich beide. Kannst du schnell ansetzen, dass ich doch auf. Ah, genau. So, und jetzt. Hopp. Oh, was ist jetzt? Ich komme gar nicht Warum rauf. will jetzt der Fuck. rauf? Ich muss ja noch die Wand setzen, wie es geht. Glaub schon. Ja, jetzt geht gecheckt. Alright, so, und jetzt. Ah, warte mal, jetzt habe ich gerade eine Idee, wo du das gesagt hast. Ja. Die Wand setzen, ja. Was? Nein, Oder? Zuerst der zweite irgendwie ein bisschen schauen, ob du tiefer kannst sitzen. Der zweite. Dass du näher am Ding bist. Ah, ja. Stimmt. Weißt du, du musst halt kleinere Dinge machen. Weißt du, am Anfang. Warte, darf ich mal schnell? Nein, Kleinere wir sind- Jumps, oder was? Den in den Boden setzen? Nein, das geht gar nicht. Der am Boden, darf ich mal schnell anders? Du kannst ja aber gar nicht, wenn er höher oben ist. Ach so. Aha. Weil jetzt bin ich schon mal da. Aber es kommt nachher auch aufs Gleiche, oder nicht? Warte! Komm, komm! Mach nochmal. So. Nein, das ist Jetzt jetzt müsste weit. Ich hätte jetzt wieder hier damit hin da. Ja. Also ich schaue, ob es vielleicht irgendwie so einen Sprung gibt. Irgendwie muss. Wenn man da den hätte, dann jumpt er hoch ab und zu. Kann man nicht hier am Wand entlang? Ja, das geht auch. Also, Also hier jetzt? so. Nachher da. Nein, das ist nicht zu wenig hoch. Das brauchst du ja auch noch. Warte, warte. Nein, das schaffst du Nein. nicht. Das ist nicht möglich. Das ist zu wenig hoch. Eben, nachher müsstest du Aber- eigentlich so noch einen setzen. Wie weit kommen wir mit Double Jump? Ja, Ja, aber bei warte vier mal. Blöcken ist es Ah, Max. nein. Weil, weißt du, ich Aber könnte die Höhe von oben kommst du trotzdem nur. Ja. Aber eben zu wenig, kannst du schauen, Okay, ob warte, das okay, ja. könnte Schau, jetzt gebe ich dir der wieder. Nein, warte schnell mal weg. Ja, aber. Ah. Da vorne dran stehen. Jetzt Ja, hat er Moment. dran stehen. Oder so. So. Dann eigentlich nur so. Ja, und so sind wir ja am Anfang auch raufgekommen. So, Ja, aber zwei jetzt kommen die so rauf, oder? Der kannst du nicht Ja. holen. Von dort oben. Doch, ich sehe dich eigentlich. Nein, Ja, aber ja. Ich bin zu hoch. Ja. Aber Das war komisch jetzt gewesen. Wie viele Blöcke Ja. sind das? Bei wie kommen wir? Könnt ihr die nochmal hier anstellen, da, die zwei? Da ein? Ja, nicht ganz. Da und da. Und wie weit komme ich da rauf? Da kommst du. Kommt man auf die Ebene da? Auf die so Brusthöhe? Wenn man einen wird setzen, aber das langt noch nie hin. Ah, gehen wir noch mal Musst rauf, du gehen wir mal noch rauf. Ich glaub's Ui, nicht. gehen wir mal rauf. Ja. Ups. Jetzt. Oh. So, jetzt so machen. Nein, jetzt nicht. Ah, ich könnte dich ja so immer weitergeben, Aber ja, bis wir oben sind. aber wir sind Ah, ganz aber jetzt haben wir das Problem. Ja, jetzt müssen wir wieder ab. Ah, jetzt ja. müssen wir. Oh ja. Scheiße. Also, probiert es ihr zwei und ich gebe es euch immer. Gut. Und es wartet immer einer, damit einer immer gerade oben Ja, ist. weil dahinter muss eigentlich nur einer kommen, theoretisch, oder? Aber genau. Also, wo wollen wir noch? Der. Siehst du ihn? Da, da. Nein, mal nicht noch zu weit. Aha, Nein, ist höher. Eins höher. ja. Ey, vielleicht Wir mal müssen schauen, dass es wir hoch raufkommen, ja. geht. Okay, warte mal. Nein, das geht Das nicht. geht, Das ist glaub's wegen dem nicht im Fall. Half-Slab, das geht nicht. Ja. Dann müssen wir, du hast einen weiter unten und der andere. Eins Da, höher. Dann. genau, und zwei weiter und eins, oder auch drei weiter und eins höher. Ach so, Ja, also das wären jetzt zwei weiter. ja. Okay, warte, bleib jetzt. Aber du kannst gar Das nicht so könnte weit voll raufschmeißen. Nein, ich muss Ja, ja aber platzieren. Er kann Aha, direkt platzieren, ja, er kann stimmt, jumpen und platzieren. Stimmt. Ah. Stimmt. Jetzt musst du das halt immer schaffen. Ja. Ja, aber kannst jetzt du haben nicht wir nur das einen Problem, weiter jetzt musst du einen raufsetzen? näher. Jetzt musst du echt einen gerade direkt rauf, wenn es Ja, das geht, das habe ich vorher schon. Ja, genau so. Da! Ah, Oh check nein. mal. Scheiße. Ah, ich habe keinen Double Jump gemacht. Aber es geht, so geht es im Fall. So funktioniert.